Musik Nehmt ihr mich also in den Lügner? Wenn ihr es sagt, dann seid ihr einer. Ach du meine Fresse! Wo ist es für ihn? Ihr habt gelogen? Erstens. Heißt dieses Trinhorn für euch, oh Checkheim. Trinhorn darf nur ich hinnehmen. Heißt das! Zweitens. Habt ihr gelogen? Ja, gehen wir unterstocken. Kein Kühlchen hat ihn erwischt. Drück! Es ist der Fusel hier nicht zu sagen. Nehmt euch Venetus an und versucht seine Freundschaft zu gewinnen. Ich hab ja gesagt, keine Dreibe. Was meinst du denn? Ich hab ja gesagt keine Dreibe. Das sieht doch ein blinder Ader. Das ist ja ein bisschen bei beiden Ohren so lieb sein. Ist sie nicht wundervoll, See? Ja, sie ist ja so wundervoll. Die Seele lebt in Blut. Mögen die Seelen der beiden Jungen Frieder ineinander rüber gehen, um eins zu werden für ewige Zeit. Lääh! Ah! Ja! Ja! Ja, ja schon gut! Ja, gut, ja, gut, ja, gut, ja, gut, ja, gut! Ja. Ja. Schnuckeliges Apatschmäschen. Ja! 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 Das Land soll voll blutig rote Tränen sein! Halt mein Bruder! Halt mein Bruder! Halt mein Bruder!